Hoch über der Stadt stand auf einer schlanken Säule die Statue des glücklichen Prinzen. Er war über und über mit dünnen Blättern feinen Goldes vergoldet, er hatte 2 schimmernde Saphire als Augen und an seinem Schwertknauf glühte ein großer roter Rubin. Alle Welt bewunderte ihn sehr. »Er ist so schön wie ein Wetterhahn«, meinte ein Ratsherr, der den Ruf eines Kunstkenners zu erlangen trachtete. »Nur nicht ganz so nützlich«, setzte er hinzu, denn er fürchtete, die Leute könnten ihn für unpraktisch halten. Und das war er keineswegs. »Warum kannst du nicht sein wie der glückliche Prinz?« fragte eine empfindsame Mutter ihren kleinen Jungen, der weinend nach dem Mond verlangte. Dem glücklichen Prinzen fällt's nun und nimmer ein, nach irgendetwas zu weinen. »Ich bin froh, dass es in dieser Welt doch einen gibt, der vollkommen glücklich ist«, flüsterte ein Enttäuschter vor sich hin, als er zu dem wundervollen Standbild emporschaute. »Er sieht ganz wie ein Engel aus«, sagten die Waisenkinder, wenn sie in ihren hellen, scharlachroten Mänteln und den sauberen weißen Schürzchen aus der Kathedrale kamen. »Woher wollt ihr das wissen?« fragte der Rechenlehrer. »Ihr habt ja nie einen gesehen.« »Oh doch, in unseren Träumen«, antworteten die Kinder. Und der Rechenlehrer runzelte die Stirn und machte ein sehr strenges Gesicht, denn er konnte es gar nicht leiden, dass Kinder träumten. Eines Nachts nun flog eine kleine Schwalbe über die Stadt, ein Schwalbenjüngling. Seine Gefährten waren schon vor 6 Wochen nach Ägypten gezogen, er aber hatte gesäumt, denn er war in das hübscheste aller Schilfrohre verliebt. Er hatte seine Schöne im jungen Frühling kennengelernt, als er hinter einem dicken gelben Falter her den Fluss entlang flog und war von ihrer zarten Taille so betört gewesen, dass er in seinem Flug eingehalten hatte, um mit ihr zu plaudern. »Soll ich dich lieben?« fragte der Schwalbenjüngling, der gern ohne viel Umschweife zur Hauptsache kam. Und die Schöne neigte sich tief vor ihm. Da flog und kreiste er um sie heran und streifte das Wasser leicht mit seinen Flügeln, dass es sich silbern krauste. Auf solche Art warb er. Und es ging so den ganzen Sommer lang. »Das ist eine lächerliche Liebschaft«, zwitscherten die anderen Schwalben. »Sie hat keine Geld und viel zu viel Verwandte.« Und in der Tat war der Fluss ganz voller Röhricht. Dann, als der Herbst kam, flogen die Schwalben alle davon. Da sie nun fort waren, fühlte der kleine Vogel sich einsam und fing an, seiner Dame überdrüssig zu werden. »Man kann sich gar nicht mit ihr unterhalten«, sagte er, »und mir scheint fast, sie ist kokett, denn allzeit flirtet sie mit dem Wind.« Und wirklich, wann immer der Wind wehte, grüßte sie ihn mit den anmutvollsten Verneigungen. »Ich gebe zu, sie ist häuslich«, fuhr der Vogel fort, »aber ich liebe das Reisen, und folglich sollte meine Frau es auch lieben.« »Willst du mit mir kommen?« fragte er sie schließlich, aber sie schüttelte nur ihr Kopf. Sie wurzelte allzu fest in ihrem Heim. »Du hast ja Spiel mit mir getrieben«, schrie er, »ich mache mich davon nach Ägypten. Leb wohl!« Und er flog davon. Den ganzen Tag flog er, und im Abenddämmern kam er in der Stadt an. »Wo soll ich absteigen?« sagte er zu sich selbst. »Hoffentlich haben sie ihre Zurüstungen getroffen.« Dann sah er das Standgild auf der hohen Säule. »Dort will ich absteigen«, rief er. »Die Lage ist schön und frische Luft gibt es da oben genug.« Damit ließ er sich just zwischen den Füßen des glücklichen Prinzen nieder. »Ich habe ein goldenes Schlafzimmer«, sagte der kleine Vogel träumerisch zu sich selbst, als er um sich blickte und machte sich zum Schlafengehen bereit. Aber da er eben den Kopf unter den Flügel stecken wollte, fiel ein großer Tropfen Wasser auf ihn herab. »Wie sonderbar«, rief er, »nicht ein einziges Wölkchen steht am Himmel, die Sterne scheinen klar und hell, und dabei regnet es. Das Klima in Nordeuropa ist wirklich schauderhaft. Das Schilfrohr schwärmte zwar für Regen, aber das war nichts als Egoismus.« Da fiel ein zweiter Tropfen. »Wozu nützt ein Statue, wenn es nicht einmal den Regen abhalten kann?« sagte er. »Ich muss mich nach einem soliden Schornsteinaufsatz umsehen.« Und er beschloss, weiterzufliegen. Doch ehe er seine Flügel ausgebreitet hatte, fiel ein dritter Tropfen, und er blickte auf und sah, was sah er? Die Augen des glücklichen Prinzen waren voll Tränen, und Tränen strömten ihm über die goldenen Wangen. Sein Antlitz war so schön im Mondlicht, dass Mitleid die kleine Schwalbe erfüllte. »Wer bist du?« fragte sie. »Ich bin der glückliche Prinz.« »Warum weinst du dann?« fragte die Schwalbe. »Ich bin davon ganz nass geworden.« »Als ich lebte und ein Menschenherz besaß, wusste ich nicht, was Tränen sind.
denn ich lebte im Schloss sorgenlos, das kein Leid betreten darf. Am Tage spielte ich mit meinen Gespielen im Garten und des Abends führte ich den Tanz im großen Saale an. Rund um den Garten lief eine sehr hohe Mauer, aber nie kam mir die Frage, was dahinter sein möge, denn alles um mich herum war so schön. Die Herren vom Kote nannten mich der glückliche Prinz. Glücklich war ich fürwahr, wenn Freude Glück bedeutet. So lebte ich, so darb ich. Und nun, da ich tot bin, haben sie mich in solche Höhe hier heraufgestellt, dass ich alles sehen kann, was hässlich, alles, was jämmerlich ist in meiner Stadt. Und wenn ich auch ein bleiernes Herz habe, wie sollte ich nicht weinen? Was, er ist nicht aus massivem Gold? Fragte sich die Schwalbe im Stillen. Sie war zu höflich, um irgendwelche anzüglichen Bemerkungen laut auszusprechen. Weit entfernt von hier, fuhr das Standbild mit leiser, melodiöser Stimme fort, weit entfernt von hier, in einer kleinen Gasse, steht ein ärmliches Haus. Eines der Fenster ist offen, und durch dieses Fenster kann ich eine Frau an einem Tisch sitzen sehen. Ihr fernes Gesicht ist mager und verhärmt, rau und rot sind ihre Hände und ganz von der Nadel zerstochen, denn sie ist eine Näherin. Sie stickt Passionsblumen auf ein Atlaskleid, das die reizendste der Ehrendamen der Königin beim nächsten Hofball tragen will. In einer Ecke der Kammer liegt ihr kleiner Junge krank im Bett. Er fiebert und möchte so gerne Orangen. Sie aber hat nichts ihm zu geben als Wasser aus dem Fluss, und deshalb weint er. »Schwalbe, Schwalbe, kleine Schwalbe, willst du ihr nicht den Rubin aus meinem Schwertknauf bringen? Meine Füße sind an dieses Podestam gefesselt, und ich kann nicht hinab.« »Ich werde in Ägypten erwartet«, sagte die Schwalbe. »Meine Freunde fliegen den Nil auf und ab und plaudern mit den prangenden Lotusblumen. Bald werden sie im Grabmal des großen Königs schlafen gehen. Der König selbst liegt dort unten in seinem bunt bemalten Sarge. Er ist in ein gelbes Leintuch gewickelt und mit Wohlgerüchen balsamiert. Um seinen Nacken schlingt sich eine Kette von blaugrüner Jade, und seine Hände sind wie welkes Laub. »Schwalbe, Schwalbe, kleine Schwalbe, willst du nicht eine Nacht lang bei mir bleiben und mein Bote sein? Der Knabe verschmachtet, und der Mutter ist zu Angst.« »Ich kann Jungen eigentlich gar nicht leiden«, entgegnete die Schwalbe. »An dem Fluss, wo ich letzten Sommer wohnte, waren 2 unzwettige Jungen, die Müllerssöhne. Die warfen immerfort mit Steinen nach mir. Sie haben mich natürlich nie getroffen, wir Schwalben fliegen dafür viel zu gut, und überdies bin ich aus einer Familie, die berühmt wegen ihrer Hurtigkeit ist. Es war aber doch ein Zeichen von Nichtachtung.« Aber der glückliche Prinz sah so traurig aus, dass es die kleine Schwalbe jammerte. »Es ist sehr kalt hier«, sagte sie, »doch ich will eine Nacht lang bei dir bleiben und dein Bote sein.« »Danke, kleine Schwalbe«, sagte der Prinz. Also pickte die Schwalbe den großen Rubin aus des Prinzen Schwert, und den Edelstein im Schnabel flog sie davon, über die Dächer der Stadt. Sie kam am Turm der Kathedrale vorbei, von dem die weißen Marmorengel niederschauten. Sie kam am Schloss vorbei und hörte den Lärm des Balles. Ein schönes Mädchen trat mit seinem Beanbeter auf den Altan hinaus. »Wie wunderreich die Sterne sind«, sagte er, »und wie wunderreich ist die Macht der Liebe.« »Hoffentlich wird mein Kleid rechtzeitig für den Hofball zurecht werden«, sagte sie. »Ich habe angeordnet, dass Passionsblumen darauf sticken werden, aber die Näherinnen sind zu lausig.« Die Schwalbe flog über den Fluss und sah die Laternen an den Masten der Schiffe hängen. Sie flog über das Ghetto und sah die alten Juden miteinander handeln und Geld auf kupfernen Waagschalen wiegen. Endlich kam sie zu dem puren Haus und blickte hinein. Der Knabe warf sich fieberhitz im Bett hin und her, und die Mutter war eingeschlafen, sie war so müde. Durchs Fenster hinein hüpfte die Schwalbe und legte den großen Rubin auf den Tisch neben den Fingerhut der Schlafenden. Dann umflog sie mit weichen Flügelschlägen das Bett, und ihre Schwingen fächerten des Knabens Stirn. »Wie kühl mir ist«, sagte der Knabe. »Ich glaube, nun werde ich gesund.« Und er sank in ein erquickendes Schlummer. Darauf flog die Schwalbe zurück zum glücklichen Prinzen und erzählte ihm, was sie getan hatte. »Es ist sonderbar, aber mich friert jetzt gar nicht mehr, obwohl es so kalt ist.« »Das kommt, weil du eine gute Tat getan hast«, sagte der Prinz, und die kleine Schwalbe begann darüber zu denken, und dann schlief sie ein. Denken machte sie immer schläferig. Als es tagte, flog sie danach zum Fluss hinunter und nahm ein Bad. »Was für ein bemerkenswertes Phänomen«, sagte der Professor der Ornithologie, der eben über die Brücke ging. »Eine Schwalbe im Winter.« Und er schrieb einen langen Artikel über diesen Gegenstand für die Lokalzeitung.
Jedermann zitierte ihn, er war voll so vieler Wörter, die niemand verstand. »Heute Abend reise ich nach Ägypten«, sagte der kleine Vogel, und er fühlte sich ganz angeregt von dieser Aussicht. Er besuchte alle Denkmale und bedeutenden Bauten der Stadt und saß lange auf der Kirchturmspitze. Wo immer er hinkam, überall riefen die Spatzen zwitschernd einander zu, was für ein vornehmer Fremder. So unterhielt sich die Schwalbe ganz ausgezeichnet. Als der Mond aufging, flog sie zurück zum glücklichen Prinzen. »Schall ich in Ägypten etwas für dich ausrichten?« rief sie, »ich breche jetzt auf.« »Schwalbe, Schwalbe, kleine Schwalbe, willst du nicht diese eine Nacht noch bei mir bleiben?« »Ich werde in Ägypten erwartet«, antwortete die Schwalbe. »Morgen fliegen meine Freunde hinauf zum zweiten Katarakt. Das Nilpferd ruht dort zwischen den Binsen, und auf einem großen, granitenen Throne sitzt der Gott Memnon. Die ganze Nacht hindurch schaut er nach den Sternen, und wenn das Morgengestirn aufgeht, stößt er einen einzigen tönenden Jubelschrei aus und schweigt dann wieder still. Zu Mittag kommen die gelben Löwen herab zum Ufersaum, um zu trinken. Sie haben Augen gleich grünen Beryllen, und ihr Gebrüll ist mächtiger als das Brüllen des Katarakts.« »Schwalbe, Schwalbe, kleine Schwalbe«, sagte der Prinz. »Weit entfernt von hier, am Ende der Stadt, sehe ich einen jungen Mann in einer Dachkammer. Er beugt sich über ein Schreibpult, das mit Papieren bedeckt ist, und ein Bund verdorrter Veilchen steht neben ihm in einem Wasserglas. Sein Haar ist braun und gelockt, und er hat große, verträumte Augen, und seine Lippen sind wie ein Granatapfelrot. Er müht sich, ein Stück für den Theaterdirektor zu vollenden, aber er friert so sehr, dass er nicht weiterschreiben kann. Kein Feuer brennt in seinem Kamin, und der Hunger hat ihn entkräftet. »Ich will diese eine Nacht noch bei dir bleiben«, sagte die Schwalbe, die wirklich ein gutes Herz hatte. »Soll ich ihm auch einen Rubin bringen?« »Ach nein, ich habe keinen Rubin mehr«, sagte der Prinz. »Meine Augen sind alles, was mir geblieben ist. Sie sind aus köstlichen Saphiren gemacht, die man vor 1000 Jahren von Indien hergebracht hat. Reiß eines von ihnen aus und trag es zu ihm hin. Er wird den Edelstein zum Goldschmied bringen und Nahrung und Feuerholz kaufen und sein Stück vollenden.« »Lieber Prinz«, sagte die Schwalbe, »das kann ich nicht«, und sie begann zu weinen. »Schwalbe, Schwalbe, kleine Schwalbe«, sagte der Prinz, »tu, wie ich dich heiße.« Also riss die Schwalbe des Prinzen eines Auge aus und flog fort zur Dachkammer des Studenten. Es war leicht genug hineinzugelangen, denn das Dach hatte ein Loch. Da hindurch schoss sie und kam in die Kammer. Der junge Mann hatte den Kopf in den Händen vergraben, so hörte er das Flattern der Vogelschwingen nicht, und als er aufsah, fand er den schönen Saphir, der auf den verdorrten Veilchen lag. »Man beginnt mich zu erkennen«, rief er. »Dies hier kommt gewiss von einem großen Bewunderer. Nun kann ich mein Stück vollenden.« Und er sah ganz glücklich aus. Am nächsten Tage flog die Schwalbe hinunter zum Hafen. Sie saß auf dem Mast eines gewaltigen Schiffes und sah zu, wie die Matrosen schwere Kisten an Tauen aus dem Schiffsleib hochwandten. »Hief! Ahoi! Ahoi!« schrien sie bei jeder Kiste, die sie aufhiefen. »Ich reise nach Ägypten«, rief die Schwalbe, aber niemand beachtete sie, und als der Mond aufging, flog sie zurück zum glücklichen Prinzen. »Ich bin gekommen, dir Lebewohl zu sagen«, rief sie. »Schwalbe, Schwalbe, kleine Schwalbe«, sagte der Prinz, »willst du nicht diese eine Nacht noch bei mir bleiben? Es ist Winter, und der eisige Schnee wird bald da sein. In Ägypten scheint die Sonne warm auf die grünen Palmbäume, und die Krokodile liegen im Schlamm und blicken träge um sich.
Meine Gemeinden bauen ein Nest im Tempel von Baalbek, und die weiß- und rosenfarbenen Tauben sehen ihnen zu, und eine gurt der anderen Zärtlichkeiten. Lieber Prinz, ich muss Abschied nehmen, aber ich will dich nie vergessen. Und im nächsten Frühling bringe ich dir 2 schöne Edelsteine, statt derer, die du weggegeben hast. Der Rubin soll röter sein als eine rote Rose, und der Saphir so blau wie die weite See. Auf dem Platze unten, sagte der glückliche Prinz, steht ein kleines Mädchen und verkauft Streichhölzer. Sie hat ihre Hölzchen in die Gosse fallen lassen, und sie sind ganz verdorben. Ihr Vater wird sie schlagen, wenn sie kein Geld nach Hause bringt, und darum weint sie. Sie hat noch weder Strümpfe noch Schuhe, und ihr Köpfchen ist bloß. Reiß mein anderes Auge aus und gib es ihr, und ihr Vater wird sie nicht schlagen. »Ich will diese eine Nacht noch bei dir bleiben«, sagte die Schwalbe, »aber ich kann dir das Auge nicht ausreißen. Du wärst ja dann ganz blind.« »Schwalbe, Schwalbe, kleine Schwalbe, du, wie ich dich heiße.« Also riss die Schwalbe des Prinzen anderes Auge aus und stieß damit hinab auf den Platz. Sie schwirrte an dem Streichhölzmädchen vorbei und ließ das Juwel in ihre Hand gleiten. »Was für ein hübsches Stückchen Glas«, rief die Kleine, und lachend lief sie heim. Dann kam die Schwalbe zurück zum glücklichen Prinzen. »Du bist nun blind«, sagte sie, »so will ich immer da bei dir bleiben.« »Nein, kleine Schwalbe«, sagte der arme Prinz, »du musst nach Ägypten reisen.« »Ich will immer da bei dir bleiben«, sagte die Schwalbe, und zu Füßen des Prinzen schlief sie ein. Den ganzen folgenden Tag saß die Schwalbe auf des Prinzen Schulter und erzählte ihm von allerlei Seltsamem, das sie in fremden Landen geschaut hatte. Sie erzählte ihm von den roten Ibissen, die in langen Reihen an den Ufern des Nils stehen und mit ihren Schnäbeln Goldfische fangen. Sie erzählte ihm von der Sphinx, die so alt ist wie die Welt und in der Wüste lebt und jedes Ding weiß, von den Kaufleuten, die gemessenen Schrittens zur Seite ihrer Kamele gehen und Rosenkreuze aus Armbandstehen in den Händen tragen, vom König der Mondberge, der schwarz ist wie Ebenholz und einen riesigen Kristall anbetet, von der großen grünen Schlange, die in einem Palmbaum schläft und 20 Priester um sich hat, ihr zu dienen und sie mit Honigkuchen zu füttern, und von den Pygmäen, die über einen großen See auf flachen, breiten Blättern segeln und allerzeit im Krieg liegen mit den Schmetterlingen. »Liebe kleine Schwalbe«, sagte der Prinz, »du erzählst mir von wundersamen Dingen, aber wundersamer als alles in der Welt ist das Menschenleid. Kein Wunder ist so tief wie die Wunden des Elends. Flieg über meine Stadt, kleine Schwalbe, und erzähl mir, was du dort siehst.« So flog die kleine Schwalbe über die große Stadt und sah, wie es sich die Reichen in ihren schönen Häusern wohl sein ließen, indes die Bettler draußen an den Toren saßen. Sie flog in dunkle Gassen und sah die weißen Gesichter hungernder Kinder, die unfroh auf die düsteren Straßen blickten. Unter einem Brückenbogen lagen 2 kleine Jungen, einer in des anderen Arm geschmiegt, um sich zu wärmen. »Wir haben so einen Hunger«, sagten sie. »Ihr dürft hier nicht liegen«, brüllte der Wächter, und sie gingen hinaus in den Regen. Da flog die Schwalbe zurück und erzählte dem Prinzen, was sie gesehen hatte. »Ich bin mit feinem Gold bedeckt«, sagte der Prinz. »Das sollst du abheben, Blatt für Blatt, und meinen Armen geben. Die Lebenden meinen, dass Gold sie glücklich machen könne.« Blatt für Blatt des feinen Goldes pickte die Schwalbe ab, bis der glückliche Prinz ganz stumpf und grau aussah. Blatt für Blatt brachte sie den Armen, und die Wangen der Kinder erblühten, und sie lachten und spielten ihre Spiele auf den Straßen. »Nun haben wir Bret«, riefen sie. Dann kam der Schnee, und nach dem Schnee kam der Frost.
Die Straßen sahen aus, als wären sie aus Silber geschmiedet, so blank glitzerten sie. Lange Eiszapfen, kristallene Dolchen gleich, hingen von den Dächern der Häuser, alle Welt ging in Pelzen ein, und die kleinen Jungen trugen rote Wollkappen und liefen Schlittschuh auf dem Eis. Die pure kleine Schwalbe fror immer Ärger, aber sie wollte den Prinzen nicht verlassen, dazu hatte sie ihn zu lieb. Sie pickte Krumen vor der Tür des Bäckers auf, wenn der Bäcker nicht hinschaute, und suchte sich zu wärmen, indem sie mit den Flügeln schlug. Endlich aber erkannte sie, dass sie sterben musste. Sie hatte gerade noch Kraft genug, sich noch einmal auf des Prinzen Schulter zu schwingen. »Lebe wohl, lieber Prinz«, sagte sie leise. »Darf ich deine Hand küssen?« »Ich freue mich, dass du endlich nach Ägypten reist, kleine Schwalbe. Du bist schon viel zu lange hier geblieben, aber du musst mich auf die Lippen küssen, denn ich liebe dich.« »Nicht nach Ägypten reise ich«, sagte die Schwalbe. »Ich reise zum Haus des Todes. Der Tod ist der Bruder des Schlafs, ist das nicht?« Und sie küsste den glücklichen Prinzen auf die Lippen und fiel tot zu seinen Füßen nieder. In diesem Augenblick tönte aus dem Inneren des Standbildes ein seltsames Knacken, als ob etwas zerbrochen wäre. Und wirklich, das bleierne Herz war mitten entzwei gesprungen. Es war ja auch eine grimmig kalte Nacht. Früh am nächsten Morgen ging der Bürgermeister mit den Ratsherren unten über den Platz. Als sie an der Säule vorbeikamen, blickte er hinauf zu dem Standbild. »Ach, du liebe Zeit! Wie armselig der glückliche Prinz aussieht«, sagte er. »Gewiss, wie armselig«, riefen die Ratsherren, die stets einer Meinung mit dem Bürgermeister waren. Und sie stiegen hinauf, um den Schaden von der Nähe zu besehen. »Der Rubin ist aus seinem Schwert gefallen, die Augen sind weg, und er ist gar nicht mehr golden«, sagte der Bürgermeister. »Er sieht buchstäblich kaum besser aus als ein Bettler.« »Kaum besser als ein Bettler«, sagten die Ratsherren. »Und hier liegt wahrhaftig ein toter Vogel vor seinen Füßen«, fuhr der Bürgermeister fort. »Wir müssen tatsächlich eine Verordnung erlassen, dass es Vögeln verboten ist, hier zu sterben.« Und der Stadtschreiber notierte sich diesen Hinweis. Also wurde das Standbild des glücklichen Prinzen herabgeholt. »Da er nicht mehr schön ist er nicht mehr nützlich«, sagte der Kunstprofessor der Universität. Darauf schmolzen sie das Standbild in einem Schmelzofen, und der Bürgermeister hielt eine Sitzung mit dem Stadtrat ab, um zu entscheiden, was mit dem Metall geschehen solle. »Wir müssen selbstverständlich ein neues Standbild haben, und das soll mein eigenes Standbild sein.« »Mein eigenes«, sagte jeder der Ratsherren, und sie zankten sich und stritten. Als ich zuletzt von ihnen hörte, stritten sie sich noch immer. »Ist das aber merkwürdig«, sagte der Werkmeister in der Schmelzhütte. »Dieses zerbrochene Harz will im Ofen nicht schmelzen. Wir müssen es wegwerfen.« So warfen sie es auf einen Kehrichthaufen, auf dem auch die tote Schwalbe lag. »Bring mir die beiden kostbarsten Dinge dieser Stadt«, sagte Gott zu einem seiner Engel. Und der Engel brachte ihm das bleierne Herz und den toten Vogel. »Du hast recht gewählt, denn in meinem Paradiesgarten soll der kleine Vogel singen für und für. Und in meiner goldenen Stadt soll der glückliche Prinz mich lobpreisen.«